Gestern war man mit dem Rädchen, Triffet raus in Oberum, Halbstundwegs von unserem Städtchen, Rechts, wann ich von Hansen komme, Und die Sonne, die hat geschiene, I war heiser Stock und Stoi, Und die Luft war voller Biene, Und mein Herz voll Sonnenschei. Mit dem Ehe und dem Kallchen sind wir in den Amtshof neu, Und am Renaissance-Portalchen gab es ein Piffchen Kielerweih. Niemals will ich das vergessen, Lebe das nicht, bis ich sterbe. Glücklich war ich in Rheihesse, Nur der Weih war ein bisschen herb. Glücklich war ich in Rheihesse, Glücklich in Rheihesse, So heißt dieses Gedicht. Es stammt von Gunter Heiland, Dem unvergessenen Waumser Original. Von dem gibt es am 10. und 11. September Im Foyer des Waumser noch viel mehr zu hören. Gary Fuhrmann an der Klarinette Und Paul Streich am Klavier Präsentieren Ihnen dann mit mir In einer musikalisch-literarischen Veranstaltung Die schönsten Gedichte, Geschichten und Büttenreden Von Gunter Heiland. Unter dem Titel Die Waumser Republik Nehmen wir Sie mit auf eine kleine Reise Durch sein Worms Und durch sein Leben. Der Erlös der von allen Waumser Service plus unterstützenden Veranstaltung Kommt einem wohltätigen Waumser Zweck zugute. Und wir würden uns freuen, Wenn Sie dabei sind. Bis dahin. Untertitelung des ZDF für funk, 2017